Hier haben wir was Großes, eine Legende, ein Mythos oder aber auch einfach ein genialer Rotwein aus der Rioja. Diese klassische Cuvée aus Tempranillo und etwas Marzuelo verbrachte 30 Monate im Barrick und ist unglaublich tiefgründig, feinwürdig, mit betörender Nase und einem aristokratischen Charme. Eben der Stoff, aus dem Legenden sind und der perfekte Gleiter für einen schönen Kaminabend. Sie haben keinen Kamin? Dann zünden Sie sich eine Kerze an, denn der Wein wird es schon richten.